in diesem Video. Geht es um Gemüse, ist was im Busch, kommt wichtiger Besuch und hat einer die Hände in den Taschen. In die Richtung gibt es eine Kristallhöhle. Wir laufen hier ganz tapfer bergab. Dumm ist nur, dass wir auch wieder zurück müssen und nichts zu sehen von Höhle. Sag doch mal was. Das war's mit der Kultur. Kultur? Ja, so viel zum Thema dazu. Mir fällt gerade nichts ein. Wir haben es probiert. Wir haben es probiert, genau, das ist ein schöner Einsatz. Wir haben es probiert, es ist geschlossen. Wir können zurückgehen. Kristallhöhle steht da irgendwo, haben die anderen gesagt. Also ich lese es nicht, ich sehe da nur Kobelwald. Ja, ich glaube, also meine Wanderung endet hier und ich gehe jetzt ein Bier trinken. Ja, ist schon fast 14 Uhr. Ne, 16 Uhr oder so, 15. Unsere wandelnde Uhr. Wichtig. Wir könnten auch hier weiter runterlaufen. Wanderweg ist sicherlich super schön hier entlang. Aber es geht bergab. Wir laufen ja gelegentlich nur bergauf. Was, wenn wir Bier sind, ist es oben. Genau. Schiebt euch mal den Berg hoch. Ja, und kaum redet man, wenn wir oben sind, gibt's Bier. Pflügen die den Berg hoch, das glaubst du nicht. Als gäb's kein Morgen. Ohne rückzuschauen, ohne zu warten. Einfach nuff. Einzige, der noch hier ist, Ralf. Der sieht irgendwie aus, als wäre ihm kalt. Jahreszeitbedingt. So, hier gibt es ja Holz gegen Geld, Twintspende. Und jeder muss jetzt Holz mitnehmen, habe ich gesagt. Ich twinte dann gleich noch einen Zehner dahin. Und ihr seht schon, die arme Julia kriegt mal einen ordentlichen Bunch in die Hand. Ja, wir haben schon, ne? Ja, gut. Alter, und der Rest, das glaube ich halt nicht. Das Mädel muss schleifen. Bist du sicher, dass das nicht zu groß ist? Oh ja, das ist genau deine Größe. Oh nee. Oh, Timo, hä? Vorbildlich. Fast so viel wie deine Frau. Ist doch zu groß, ne? Ja. Haben wir gedacht. Ich trage natürlich nichts hoch, ich bezahle und film. Das ist Strafe genug. Tut dir nicht weh? Wow. Strongman. Alter. Oh, so Jawohl, viel besser. So, und ich zahle mal per Twint. Das ist so ein PayPal für Schweizer irgendwie. Das ist auch immer schwierig. Aber meine Superbank, die Schweizer Kantonalbank, hat das jetzt auch seit einigen Monaten. Ich kann also auch twinten endlich. 10 Stutz getwintet. Jetzt können wir hier ruhigen Gewissens Feuer machen oben. Wir sind ja nicht zum Spaß hier, ne? Wir haben Gemüse dabei, Orangen und frische Getränke, Glühwein. Und das ist kein Gemüse, das ist, glaube ich, Obst. Und das Timo da im Feuer steht mit der berühmten blauen Kanne. Uiuiuiui. Die Orange wird nicht nur gegessen, sondern auch verheizt. Master Timo ist jetzt gerade noch am Orange schälen. Ich war nämlich gerade schon dran und die sind echt gut. Habe ich bei Lidl gekauft. Super, aus Spanien. Das ist der Hit am Lagerfeuer. Orangen. Mein Sohn freut sich. Klar, das ist auch kein ganzen Recht. Soll ich gleich noch einen rein? Wir können erstmal anstoßen, bevor wir jetzt weitermachen. Okay. Jetzt kommen die anderen gar nicht hinterher. Ja, aber Thomas ist in der Nähe. Was sollen wir machen? Die Jugend halt. Pass auf, die Rübe ist aus Plastik. Stimmt. Zum Wohl. Zum Wohl, schön. Prost, gutes Neues. Schön sind wir hier. Zum Wohl. Zum Wohl. Zum Wohl. Schatz, nee, Schatz, musst du nicht. Geh mal, ja, zum Wohl. Julian, cheers. Julian. Julian, ach, Männertour, genau. Männertour. Entschuldigung. Julian. So, Prost zu Haus. Ich hoffe, ihr habt auch einen Glühwein in der Hand. Hau weg. Wir lassen uns schmecken jetzt. Holla, der Wortferry. Hui. Oh, ist heiß. Aber gut. Haben wir jetzt da eigentlich auch Schuss drin oder ohne Schuss? Ohne Schuss. Ja, und noch ohne Schuss. Du dürftest nicht. Mit Orange. Hat Julian was dagegen? Nicht? Nee. Nein, ist auch besser ohne Schuss. Sonst erleben wir es nicht, dass die anderen noch kommen. Es kommen noch 2 Vans. Ich kann mich da an einen denkwürdigen Abend erinnern. Da war was. Die Sache mit dem Glühwein läuft. Und da wir keinen Kuchen haben, gibt es Dominosteine. Gesponsert von Megamobil Campervans AT. Mona. Ganz großes Kino, danke. Leute, ich fasse es nicht. Erstens Glühwein Rosé. Zweitens
aus dem Weinsberger Tal. Das ist echt der Wahnsinn. Und der Bub da, Thomas, schleppt sowas an hier. Geiler Scheiß. Der Rest ist übrigens auch noch da und trinkt fleißig weiter Glühwein. Die Flaschen da hinten sind zum Glück leer, die müssen wir nicht trinken. Oder so. Aber wir haben jetzt wieder das Pimpen erfunden und gefunden. Komische Flaschen sind aufgetaucht. Man weiß nicht genau woher und wie. Aber es knallt. Trommel aber wieder die Trommel Auf mehrfachen Ja, Wunsch die Truppe. wir wollen mal wieder Timo, Jens und so sehen. Und ja, jetzt haben sie den Scheiß. Jetzt müsst ihr es gucken, ja Leute. Seid selber schuld, wenn ihr es wollt. Hey, aber wir machen es ja gerne, ne? Wir haben es uns hier jetzt echt super gemütlich gemacht. Die Lichterkette, ich habe keine Ahnung, woher die jetzt kommt. Und jetzt fährt hier noch einer an. Kommt da noch jemand? Also wenn das Bild jetzt schwankt, dann liegt das nicht an mir. Uiuiui, da knallt ja auch der Berg hoch, der Bub. Erkennt ihr es schon? Erkennt ihr es schon? Wo will er hin? Hey, da geht's nicht weiter. Da ist Hier. doch der Weg. Links, rechts. Der Feind schleicht sich immer von hinten an. Wisst ihr das? Arthur und Bettina, was treibt euch denn hier hin? Wir wissen es nicht. Das kommt ja jetzt überraschend. Aber erkennt ihr alle den Fehler? Ja. Wo ist euer dritter Dingsbums? Wo ist der Kuchen? Wo ist der Kuchen? Wo ist der Kuchen? Die hat auf Instagram Kuchen gepostet. Alle warten auf Kuchen. So, deswegen wollt ihr das bekommen. Das verstehe ich. Wir haben es ziemlich entspannt und relaxed. Der Mond scheint. Es wird über Irland geredet. Und der Wald sieht da ein bisschen komisch aus. Ich weiß nicht, ob ihr das seht, aber der Baum ist seltsam. Da hat es irgendwie Viecher im Baum. Das müssen Glühwürmchen sein oder so. Echt komisch. Ja, wir haben es ja echt gemütlich. Kein Schnittmaule heute. Und wir haben, glaube ich, auch schon ein paar Glühweinflaschen vernichtet. Also der Inhalt. Ungefähr so viel. Und es ist gerade mal 18:20 Uhr vielleicht. 14. Huch. Guck mal. Hat mal einer mein Licht? Wo ist mein Licht? Hier. Nein, das sind die Orangen, du Banane. Licht. Mann, du bist doch betrunken. Nein. Das sind Orangen, das ist kein Licht. Aber ich mache jetzt mal Licht. Jetzt seht ihr, warum wir uns so gewaltig freuen, dass Bailey hier ist. Die hat nämlich gebacken einen russischen Zupfkuchen Mit Orangen. mit Orangen. Ja, pass auf. Nein, ohne Orangen. Oh. Ich würde jetzt näher hingehen, aber wenn ich mich jetzt bewege, dann wird es sehr schwankig. Deswegen bleibe ich einfach sitzen. Dann macht er gleich. Oh, so groß. Ist Orangen? Hast du keinen Hunger? Als Nachtisch dann später, nach dem whatever we eat. Timo, sprichst du eigentlich auch schon Englisch? Absolutely. You're drunk enough to speak English? Yeah. Oh man, Let's go for it. that's a good level. 18:21 Uhr. So, und ohne meinen Morgenstern geht hier gar nichts, ne? Irgendwie komisch ist schon, dass wir jetzt Kuchen essen, bevor wir überhaupt Abendessen hatten. Oder lang das erstmal mit ausschneiden, oder? Ralf hat richtig Hunger, der greift gleich mal zu. 18:22 Uhr. 18, oh, schon eine Minute später. Krasser Scheiß. Mittagskaffee und Kuchen. Kommt mein Kuchen, leg ihn mir mal auf meinen Schoß. Ja. Oh, oh, der Kuchen, der sieht mal der Hammer aus, also selbst aus der Distanz. Und ich glaube, der ist noch warm, das geht durch die Hose. Ist warm. Man könnte meinen, wir hatten den ganzen Tag nichts zu essen. Dabei gab es vorhin Dominosteine, Claudias Kekse. Aber der Kuchen ist der Burner. Das Highlight. Dankeschön. Ja, vielen Dank. Ja, Lass es euch schmecken. Wir sind so froh, seid ihr hier und euer Kuchen. Danke, Kai. So, ich versuche jetzt mal zu filmen und zu essen und nicht betrunken zu wirken. Das ist gar nicht so einfach. Oh, Alter. Der Hammer. Das solltet ihr jetzt testen können. Wie viel hast du gemacht? 2, 3?
Ich muss mal ausmachen. Es gibt immer noch Glühwein, jetzt sind wir schon bei Whisky und jetzt kommt's Abendessen. Clever! Ja, ich versuche mal aufzustehen, das funktioniert noch. Bailey! Da kommt ein Auto. Ich glaube, der kommt aus Grr. Fahr bloß nicht weiter, da geht's nicht weiter. Halt, stopp, park hier, nicht weiter. Ja, genau. Der Wald bewegt sich. Ach nee, das ist Jens, der aus dem Wald kommt. Hallo? Hallo? Guten Wer auch Tag. immer. Ich sehe nur Licht. Ist bei dir eigentlich noch Sommer? Kenn ich, ja. Kai. Hallo. Hi. Hallo. Zwei Ist mein Finger. Morgenstern, ist hell. Okay, es ist hell. Da sind noch Timo und Julia. Und Julia sind da. Dann ist da noch Thomas, Thomas ist da. Ralf, Bettina, Arthur und Ja. Bailey. Bailey ist abgehauen. Das ist Thomas. Da kommt Jens. Der hat irgendwas in der Hand. Ist ein bisschen unklar, was das ist. Drauflegen? Heute gibt's Brot. Mit ein wenig Käse. Spannend ist auch, kaum gibt's Essen, sind alle weg. Und der Tisch steht jetzt direkt bei Jens, komischerweise. Das ist schon ein bisschen seltsam. Das ist ganz komisch, ne? Weit weg von allen anderen. So funktioniert das. Okay. Dann nehmen wir ein Stück. Kennst du das nicht? Heute gibt's mal normales Fondue. Auch wenn Timo immer noch sagt, es ist Raclette, aber was weiß der schon, ne? Kannst du den Kuchen mit Der kennt sich mit Edelstahl aus, aber nicht mit Käse. Messer am besten? Und Gute miteinander, ja? Ein Gurte, Dankeschön. Danke. Dem edlen Koch. Der edle Koch. Sonja verpasst was. Psst, nicht sagen, sonst will die letzte nächstes Fondue Mal mit schon auf die wirklich, Männertour. Man könnte sagen, es hat kaum jemand Hunger. Der Kampf um den Käse und das Brot beginnt jetzt. Ich muss weg. Seht ihr den Unterschied? Ich hoffe es. Feierabend für heute. Game over. Wir gehen pennen. Ja Leute, 1 Uhr für heute ist hier Schluss. Die Bande liegt schon irgendwie verstreut hinten im Bett. Ich lege mir jetzt dazu, wenn ich Platz finde. Und jetzt wird geschlafen. Gute Nacht. Ciao zusammen. Schönen guten Morgen. Ich häng fest. Die Nachbarn leben auch noch. Guten Morgen. Guten Morgen. Deine Antenne ist noch da. Wie läuft gesendet? Hört mal. Hört mal. Brummt. Wie so ein altes Modem. Piep, piep. Es ist schon gut was los hier im Wald. Bailey ist auch schon unterwegs. Mit Bettina. Und da hinten schleicht einer. Ach ne, das ist aber keiner von uns, oder? Der hat einen Hund dabei. Huch, aber Jens war da gerade eben. Thomas habe ich auch schon gesehen. Alle am Leben. Guten Morgen. Hey. Kamera hier voll Elan. Ja, ich war schon bis zur Aussichtsplattform. Oh mein Gott. Ich werde nie ein Hundebesitzer. Ja, mal angezogen, gefrühstückt. Angezogen, gefrühstückt. Gab eine Orange. Soll gesund sein, habe ich gehört. Und während ich mal kurz eine Orange eingeworfen habe, wird hier schon wieder geschraubt. Am Sorgenkind. Und heute schraubt der Profi. Wir haben ja immer noch das Wasserproblem. Und jetzt haben wir ein Jens-Problem. Der will da nicht mehr raus. Der will das jetzt dicht machen, stopfen. Das kein Wasser mehr fließt. 5 Leute gucken zu, einer schafft. Fast wie in Marokko. Da stehen sie. Also ich eingerechnet, ne? Wie viele sind wir eigentlich? Stimmt das mit 5? Zählt mal durch. Haut hin. Schwein gehabt. Ich zähle ja nicht mit. Ne, du bist ja der, der arbeitet. Da kommt das blühende Leben angedackelt. Angelaufen. Moin. Haben wir schon gesehen. So Jens. Es ist, sagen wir mal, irgendwie zu 99% dicht vielleicht. Das reicht. Das ist besser als vorher. Wenn du Wasser brauchst, nicht hier zapfen, weil da kommt nichts mehr. Sondern Das da sind die zapfen. guten Hinweise. Und wenn du das Wasser gebraucht hast,
das System abstellen Ja, und den Hahn offen lassen, dass der Druck rausgeht. Okay. ja, Jens ist clever, da hat er recht. So, der Van ist wieder dicht, hoffen wir. Jetzt gehen wir noch ganz kurz in die Luft. Und dann fahren wir ab. Co-Pilot, mach die Drohne klar, kannst du rund fliegen. Ja, willkommen wieder zurück am Boden. Wie ihr seht, wir rollen schon und wir rollen jetzt Richtung Graubünden, Chur und dann irgendwann rechts ab. Alle mit dabei, alle Vans laufen. Gucken wir mal. Zwischendurch mal noch den Müll entsorgen vielleicht. Ja, ich habe die Truppe kurz verloren, weil ich unterwegs Müll entsorgt hatte und der Rest nicht. Und jetzt haben sie sich hier, wir sind bei Bonnadutz, gesammelt. Und jetzt fahren wir Streck, die kenne ich auch noch nicht. Und weiter geht's Richtung Rheinschlucht. Ja, mal kurz rechts abgebogen hier auf schmale Nebenstrecke. Zum Glück liegt kein Schnee, weil sonst läge hier wohl welcher. Und jetzt geht es runter ins Rheintal, in die Rheinschlucht, glaube ich. Kleine Bahnstation, als wir unten ankommen. Die anderen sind schon wieder weg. Ach nee, die stehen auf der Brücke. Ich blockiere die Brücke. Oh, da steckt einer fest. 18 Tonnen, sollte nicht zu lang und zu breit sein. Das Ganze ist ziemlich eisig, wenn man sich das anguckt hier. Und da geht es dann einmal über den Rhein und dann eng den Berg hoch. Oh, Schotter. Ach Gott. Uiuiui. Da meinte Jens ist noch mal gut mit uns. Schotter Jens. Oh, ganz schön steil. Aber ziemlich festgefahren das Ganze, also problemlos. Vor allem nachdem wir Marokko überlebt haben. Ist das hier eigentlich Kindergarten. Der Ralf hinter uns kommt da noch gut mit. Und sonst haben wir auch noch keinen am Berg hängen sehen, der nicht weiterkommt. Aber also bei Schnee und Eis ist das sicherlich lustig. Jetzt geht's weiter, der Hangnuff. Nicht ohne hier.
Vor allem wenn Verkehr kommt von vorne, dann wird's blöd. Enge Kurven. Da kommen wir mit dem Van gerade so durch, ohne rangieren zu müssen. Wieder Asphalt unter der Pusche. Eieiei, das ist mal eine krasse Strecke. Vor allem gibt es kaum Ausweichstellen. Also wenn euch da was entgegenkommt, muss einer echt sehr weit zurück, berghoch oder bergunter. Und es geht eng weiter durchs Dorf. Viel Platz ist da zum Teil links und rechts auch nicht. Aber immerhin scheint die Sonne. Letzte Engstelle und dann kommen wir wieder auf die Hauptstraße. Das war's, wir haben Ilanz hinter uns gelassen und fahren jetzt hoch nach Siat. Und da geht's mal ordentlich der Hang hoch. Hochgekämpft hätten wir uns jetzt mal. Geht um die letzten Kurven, noch ein bisschen durch lauschigen Wald und dann sind wir gleich da. Da sind wir. Gut, was los? Das wird kuschelig. Super, bis in den Busch. Stehen wir gerade. Ja, man könnte sagen, das wäre geschafft. Ralf muss für Lilly noch einen Platz finden. Und dann stehen wir hier gut. Einer sammelt noch seine Kamera ein. Der ist hier schon so lang, dass er in der Sonne sitzt, faul rumhockt, noch nicht einmal einen Kaffee gekocht hat für die restlichen Ankömmlinge. Kein Kuchen steht auf dem Tisch. Was eigentlich los? Kuchen macht die Dame da vorne? Julia. Nein. Bastian. Ihr wisst ja, Männertour, haben alle männliche Namen jetzt. Selbst die Antenne steht schon. Und was hast du für Ausbeute? Schlecht. 15. Ach Gott. Ja, der Baum stört ihn, sagt er. Müssen wir abholzen. Müssen wir abmachen, ummachen. Ja. So ein Käse. Der Baum. Guck mal, da kommt der grüne Arthur. Den sieht man hier nicht mit seiner grünen Jacke hier im Baum. Versteckt mich. Ja, Kompostklo gibt's auch. Kamera. Und das hier ist die Lounge. Hey Thomas, hockst du auch schon rum? Ja. Hast du heute auch noch nichts gemacht, oder? Ach. Ja, da geht schon ordentlich der Hang hoch. Hey Ralf, wir zwei Weißwarenfahrer haben es auch geschafft. Genau. Der Bus war knapp, hä? Ich hab's aber gespürt, dass er kommt. Das kommt, ja? Ja, ich hab's echt gespürt, ich hätte alles drauf gewettet, dass er kommt. Ich hätte ihn ja vorbeigelassen, aber er hat gewunken, ja. Ja, die sind meist sehr höflich und nett und zuvorkommend, gerade bei Ausländern. Ich bin mir ja gar nicht sicher, ob ich gestern Abend gefilmt habe, als wir leckeren Kuchen gegessen haben. Gewisse Dinge waren gestern irgendwie komisch. Ja, Kuchen gehört auch nicht dazu. Das ist echt lecker. Bailey, was kaufst denn du jetzt? Kriegst du auch Kuchen? Nein. Bio-Poulet. Oh, da werden wir fast neidisch. Und habt ihr gesehen, dass da hinten? Blauer Himmel, super Wetter. Geiler Kuchen. Kaffee steht da unten. Hey, was ein Leben. Guck mal, eine Ecoflow. Wo willst du jetzt damit hin? Du wolltest ja. Ach so. Hintergrund scheppert's wie blöd. Weißt du, was da heute wieder los ist? Ja, komm mit, Bub. Wir checken jetzt mal, ob mein Ladeequipment für die Ecoflow kaputt ist oder meine Ecoflow spinnt. Apropos spinnt. Einer verteilt hier seine Raketenöfen im Wald. Du bist doch ein kräftiger Bub. Gib mir die Kamera, du kannst das schleppen. Ah, ich bin krank. Aber pass auf, es ist alles oben drauf gelegt. Ja, soll das so halten oder? Ja, probier mal. Ja. Wo muss ich denn hin? Da irgendwo. Grillen wir heute bei Kai. Bei Kai? Co-Pilot macht nicht jedem auf. Co-Pilot! Nee, ich würde sagen, irgendwo hier können wir uns um das Feuer versammeln und irgendwo hier kochen wir dann auch. Also, genau. Aber vielleicht den nicht gerade unter die Bäume. So, Ecoflow. Co-Pilot macht die Tür auf. Sauber. Co-Pilot hat aufgemacht. Ziehen wir hier mal den Stecker. Verbinden Timos Ecoflow mit dem Stecker und jetzt Motor an.
Also auch bei Timos EcoFlow kommen nur 27 Watt rein. Das heißt, das Ladeequipment ist irgendwie im Arsch und nicht die EcoFlow. Das ist einerseits gut, andererseits auch nicht, weil jetzt muss ich mit Tino gucken, wie wir da wieder Strom reinkriegen, dass da 165 Watt fließen und nicht nur verkackte 26. Gerade eben haben Bailey und der Co-Pilot Freundschaft geschlossen. Wenn mir irgendjemand ein Bild davon schickt, dann kann ich euch das zeigen. Ah, danke. Und hier macht der andere Bub gerade seine Finger kürzer, habe der Eindruck. Uiuiuiui. Wo ist das nächste Krankenhaus? Eben, man weiß es nicht. Ilanz startet seine Rakete hier. Rocketman. Jetzt geht's an die Beleuchtung. Ich habe mir neue Lichterketten gekauft. 20 Meter lang. Alle möglichen Millionen Farben. Die kommt natürlich aus China. Gibt's aber bei Amazon. Ich verlinke euch das, wenn ich dran denke, unten in die Videobeschreibung. Und jetzt wird aufgebaut. Wir haben Zottel schon mal angeschmückt. Es geht dann da hinten weiter. Die Jungs sitzen da schon alle. Die ersten trinken Kaltgetränke. Einer hobelt Käse. Alter, was geht denn hier ab? Der Luxus zieht Ei. Wo hast denn das her? Hast du das selber gebaut? Ist ja geil. Nein, das ist Schweizer Kochi. Scheiße. Gib mal deinen Finger. Nee. Ich habe gerade schon gesehen, dass Timo seinen zurückgezogen hat. Hier. Ja, guck, der blutet schon. Schon fast tot. Aber eigentlich wollte ich sagen Lichterkette, ne? Sie ist noch nicht an. Das machen wir nachher im Dunkeln. Und eine Lichterkette ist natürlich blöd. Deswegen habe ich zwei.